Ich bin schon mal in Position mit der Postkarten-Dings, Postkarten-Ansicht, und schauen mir das dann an. Alter! Hey, wir müssen jetzt einfach mal zurück, wir müssen auch tanken. Ach du Scheiße! Na wo bleibt er? Da kommt er. Fuck! Da! Oh Gott, da seh ich ihn schon hinten am Horizont, ey! Oh Gott! Und er kommt eingeflogen, und da macht jetzt um! Alter! Fuck! Fuck! Oh, das brennt jetzt schön heute, okay? Fuck, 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 fuck! Äh, Energie minus 526! Ja, das ist doch super! Oh ja! Hey, du hast ein neues Ding gebaut, das gibt's doch nicht! Was, ich hab ja auch nicht gebaut! Doch, hast du! Ich hab ja auch nicht gebaut, was soll ich ihn gebaut haben! Ich hab keinen Kantor gebaut! Nee, ich hab keinen Kantor gebaut! Oh, den hab ich den übersehen! Oh, den hab ich den übersehen! Ja, glaub ich aber auch! Ach, du meinst Senior! Ja, der müsste jetzt auch mal ein paar Schiffe nehmen! Oh, Scheiße! Du willst die traurige Musik? Oh, fuck, nein! Jetzt kommt er ja noch mit seinen Schiffen! Äh, da unten hast du noch was! Oh, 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 oh! Oh, oh, oh! Oh, oh, oh! Ja, da waren haben wir jetzt... Zwölf Stunden oder so gesessen und haben das gebaut, ja! Ja! Haben unsere ganze... Aber du wusstest einfach nicht mehr, was ich machen soll! Krach! Ich hatte keinen Bock, irgendwie die Pasta zu machen und... Alter! Na los, mach kaputt! Scheiß, die war da! Ja, genau, das Handelschiff! Alter, das... Das war ein Samm... Äh... Ey, nicht meine Brennstäbe, da werden Brennstäbe geliefert für die Atomkraftwerke! Tja, ne... Oh, oh! Ach, da ist noch Warnigpops! Ach, Mann! Oh, ho, ho, ho! Oh, oh, hey, 10 gosh! Jetzt kackt mich auch noch Sockerfahn! Ach, wollen wir den auch noch mit dem Krieg dazu nehmen? Ne, ich glaube... Ne, ok... Schade... Ne, also ich soll den jetzt hier so 5000 oder so zahlen, aber darauf habe ich keinen Bock Ich will mal gucken, was der macht, wenn wir den im Krieg erklären Ich meine, das ist jetzt sowieso bei mir vorbei, ich kriege das nie wieder ordentlich aufgeräumt Das kriegst du auch nicht Ne Also, vielleicht schon, aber das... Ich erkläre so, kauft einfach mal den Krieg so aus Spaß So So Und mit meiner Ökobilanz geht es jetzt auch endlich runter Ah, ja 5 Fehlende Nahrung Wie siehst du denn eigentlich mit deiner generellen Bilanz hast, also Geld? Minus 275 Was, so wenig hast? Ich war schon bei minus 2000 oder so Aber ich meine, umso mehr du kaputt machst, umso weniger Unterhalt muss ich bezahlen Jetzt bin ich sogar am Plus... Ah cool Plus 71, ja Alter Alter, die Meldungen, ey, das ist so krass So viele Meldungen Endlos viele Meldungen Alter Alles kaputt Alles geht dem Bach runter Und jetzt zerstört er auch noch mein Stadtzentrum Hehehe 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 Alarm Feindlicher Angriff auf ihr Gebäude Alarm Alarm Hehehe Hehehe Scheiße Alter alter oh mein gott das rauschen ja mir fehlen die worte mir fehlen die worte ganz einfach mir fehlen die worte oh shit so ja irgendwann ist es vorbei entweder hast du keine zentren mehr oder waren depots oder ich hab kein geld mehr mh eins von den beiden wird es sein kurz aufnahme wechseln dass du aufnimmst äh dude ich nehm schon seit 36 minuten auf oh cool seit der pilzer seit der pilzer ist habe ich nämlich nämlich auf ok oh dein feuer wird kommt ja mach ich jetzt mal kurz ne aufnahme von hause war oder was heißt das kurz so ach so du der feuer wird ach du fängst grad fängst einfach nur ne neue aufnahme an oder was nee weil ich mein umso größer die werden oh der feuer wird oh alter schweil oh scheiße oh schweil gots oh scheiße oh fuck Also ich hab jetzt Ökobilanz von Minus 500 und Minus von 1000. Oh, da kommen ja deine Kolossers. Die Buddys sind auch wieder am Start, Junge. Die Kolossers. Oh, scheiße. Nimmst du jetzt eigentlich auf? Nö. Okay. Fuck. Ich muss erst mal deine Stadt trennen können. Oh, Sorkov kommt jetzt auch noch dazu. Oh, super, wo denn? Oh, oben an der Insel, da aber deine Kolosser sind, ist er gerade vorbeifahren und er will jetzt in mein Territorium eindringen. Oh, da ist er. Alter, hier geht so die Post ab, ey. Das ist so. Oh, no. Oh, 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 fuck. Oh, das ist so viele blaue Zeichen. Oh, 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 oh. Und hier geht er an, oh. Oh, oh, oh oh. Oh, ja. Artel die haben ja Land nicht verteidigt hattest keine Waffen wenn wir hätten sie mal welche gemacht ich hatte genug Eisen Mann ey du sollst keine neuen Städtchen machen ich bau nichts Mann du übersiehst es einfach nur ich übersehe nicht Alter Alter Fuck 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 Alarm Alarm Yo Philipp bist du überhaupt noch da? Ja Los ich hab das Problem bis meine Schiffe überall nicht mehr rankommen Ah Gott hier stehen vier atomzerstörte atomkraftwerke die die Ökobilanz ein bisschen runterziehen Alter die blauen Zeichen hier irgendwo drüber sie besitzen Ja Hier brennt doch alle Ach du Scheiße Fuck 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 it ey Wie das hier alles auf einmal einbricht Hä Gemeinschaftsbedürfnis nicht erfüllt Ach ne Ach ne Ach du Scheiße Ach du Scheiße Ach Mensch Leo Sei nicht traurig Sei nicht traurig Bin ich nicht Ich werd mich nur nachher in den Schlaf weinen Was denn Was denn Klopft einfach mal alles blau aus Ja Ja Ich helfe dir jetzt nicht Ich helfe dir jetzt nicht Äh da wo Achso da ist ein Bahnepot Achso Scheiße Scheiiiiiits Die wandern Äh Scheiss Die wandern Fuck Also das Spiel ist ja schon eigentlich ganz schön brutal ne Und von wegen Endlos spielen ne Ja Ich glaub ein Pfeilbrück macht einen Abgang Ja Ja Steht der jetzt etwa auf meinem Startsgebiet ja dieser wichser wie hier einfach alles in flammen steht ist doch gut rest in peace leute das sieht so geil aus wie das alter scheiß die Wandern ah ich hab mein Pirate verloren Scheiße Bullshit oh oh was steht denn hier noch schönes die Polizeistation oh wie hier alles brennt oh mein Gott wie hier alles zusammenfällt hab ich so viel Arbeit reingesteckt es gibt so viel Schweiß und Tränen hast du geweint weil ich so viel geschwitzt hab deswegen hab ich geweint oh irgendwie tust du mir leid ein bisschen schon das ist gut so das ist gut so das ist gut so die Stadt steht in Flammen um das ist gut das ist gut das ist gut ich bin in die das ist gut